herzlich willkommen zu einem weiteren Video. Wir reagieren heute auf Creepy Videos Without Commentary 1. Das wurde vor knapp über einem Jahr wahrscheinlich hochgeladen, ja. 13.8., also schon über ein Jahr her. Bald 2. Wir haben auf den zweiten Teil reagiert, jetzt reagiere ich auf den ersten Teil. Und der erste Teil hat mir schon ziemlich Angst gemacht, deswegen, der zweite Teil hat mir schon ziemlich Angst gemacht, deswegen bin ich mal gespannt. Oh oh. Ist da etwas? Hinter ihm. Das ist fake. دور دور Das ist دور fake. Also kann man sagen, was man will, aber das da war, glaube ich, fake gewesen. Warum sollte er die Nummer öffnen? Macht gar keinen Sinn. شايف ولا افلخ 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 مو قرب عنده خلاص Einfach. Sowas verstehe ich zum Beispiel nicht. Die Männer haben ein Auto, das Ding kommt auf sie zu. Einfach drüber, egal ob Geist oder nicht, einfach drüber. Wenn es ein Geist ist, kriegen sie es eh nicht tot. Und wenn es irgendein Verrückter ist, dann ist er wenigstens tot. So würde ich es machen auf jeden Fall. والله Da würde ich voll lassen. وضح ضروري رجل رجل Los, einfach drüber damit. رجل Fahr doch nicht rückwärts, Mensch. Nein, Mann. Da sagt man immer Männer, ach ja, wir haben, ne? Männer sagen ja immer, oh, ich hab Angst vor nix, ich hab Angst vor nix, ich hab Angst vor nix. Am Arsch hast du Angst vor nix. Okay, das ist ekelhaft. Das ist echt creepy. Nochmal kurz das Fenster dazu. Dass nichts reinkommt. So. Sie haben anscheinend auch Angst. ¿Cuál, güey? Was denn? ¿Eso no sabes lo que pasó? No mames, no sé, güey. A ver, vamos a ver. Ahora sí. De allá nos cayó el duende. Ah, ¿cuál duende? No mames, aquí ha de estar escondido. A ver. No me agarres de la playera, güey. No te asustes. No mames, güey. ¿Qué era esa madre? No mames. Das war gruselig. Okay. Alright, Aber I ich live bin auch alone bestimmt. again, and I hear what sounds like crying coming from the basement. I got a deadbolt for the basement after the last occurrence down there, but I even called the police. They found wet footprints down there when I let them down there, so I don't know what to. Alright, let's just. You stay up here. Ist das ein Hund oder eine Katze? Ich hab's gerade gar nicht erkannt. Boah. Ich würde niemals nach unten gehen. Geh nicht nach unten. Oh, kein Hello? Licht.
ich mir auch gerade. Hello? Hello? Is anyone down here? Klar. Why did it stop? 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 And then this log over here has a bunch. Take a walk over there. These look pretty big. Yeah, this, look how big that one is down there. It's got to be about 12 inches across. And this one looks like it has a bite out of it. And this one. And there's one over here. Looks like it's holding some water. Huh? Moment. Schau mal zurück. Guck mal, hier ist irgendwas. Also da wird irgendwas aufgebaut mit einem Schädel, glaube ich. Aber das da sieht auch schon noch ziemlich aus, als hat er sich jemand eine Hütte aufgebaut, oder? I think it's time to go. Denkst? Alright, I got it going. We are live. Yeah, That's man. good to see. Oh, about to go on some Muni. Wow. Tunnel goes on forever. Hopefully it's not a hippie. Stand those things. Yeah, that's true. Dude, is oh my god. Dude, come on. Yeah, dude, oh my. Oh, ein Krankenwagen, Dale. Alter. Dale, oh my. Oh mein Gott. Von dem Krankenwagen. Ah. Boah, Alter, ich hab mich schon gerufen. Alter, das da ist, egal ob gestillt oder nicht, Alter, das ist echt gruselig, wie die sich so bewegt. So. Boah, da krieg ich Gänsehaut, Ekelhaft, wirklich ekelhaft. Boah. Was ist denn für ein Krankenwagen, Alter? Was macht sie denn da? Stecht die sich mit irgendwas an? Ich bin weg. Oh Gott. Boah, Alter, ich wäre gerannt, wie Usain Bolt in seiner Prime gerannt ist, So ist es auch gruselig, wenn irgendwas vor deiner Haustür steht. Boah. Aber ich glaube, das war echt gewesen. Okay, das sah wirklich sehr echt aus. So wie sich das Ding da reingerammt hat und da Blut rauskam, Also irgendwas hatte sie in sich. Wie genervt er sich anhört. Schon wieder jemand. Grüß dich. Das ist eine Frau. Hi. Yeah, I'm there's this guy just like standing outside my window. Kann auch ein Mann sein. And he's just like looking up at the window. He's been there for about 30 minutes now. And I have he's male, maybe about 30, I guess. I can't tell.
Yeah. It's in alley. My address is street. Yeah. Yeah, and he's just yeah, he's been there for like 30 minutes and I don't know what to do. 13 Yeah, Minuten. so if you head down alley right off of, you should be able to run right into him. I mean, he's basically right in the middle of the road. Yeah. Okay. F, Alter. Das sieht ziemlich gestellt aus. Aber warum haut er denn nicht ab? Ah, das ist fake. There's been someone knocking at my front door for the last 10 minutes or so, and they haven't stopped knocking. Hello? Who's there? Who's there? Is your motherfucking mom. Ich will zurückklopfen. Three, two, one. Hast du eine Waffe dabei? Ist in Amerika. Jetzt kommt das Schick da. Das war die Mutter. Die Mutter hat geklopft. Oh, da steht jemand. Er wusste, dass er nicht in der Kamera Alright, kann. here we go. Jetzt kommt Pennywise raus. There's smoke. There it is. In the corner. Light show. Stand over here. Oh, nice. Oh, yes. Oh, sorry, Mike. Found it. You never want to put a glue stick in there. Yeah. Oh, yeah. I feel it over here. Yeah, you can feel it on the ground. Okay, let me Oh, that's cool. I'm recording your phone, recording the... Oh, that's the guy with the follower. Okay, also die Feuerwehrmänner sind sehr lustig. Mag ich irgendwie so ein bisschen. Dude. Going home late is not an option anymore. Mach das Fenster zu, Junge. Ja, what the fuck? Oh my god, no. Fuck that. Das hört sich ziemlich unecht an. Das ist auch nicht echt. Kann ich mir vorstellen. Exide. Jetzt sind uns ja da eingebrochen. Er flüchtet gerade von der Irrenanstalt.
Also ich bedanke mich fürs Zusehen. Das Ende war jetzt irgendwie... Keine Ahnung. Na, ich bedanke mich fürs Zusehen. Wir sehen uns im nächsten Video wieder, wenn ich auf etwas reagiere.